Congratulazioni di cuore ai vincitori dell'Alto Adige Award, herzliche Glückwünsche! Laute, den kriegt man für den Gewinner von den Südtiroler Weltmeisterschaften. Das ist fantastisch, ich kann es wirklich gut sein. Du hast gewonnen, sei il migliore, tanti auguri, te lo merite. Eine ganz große Gratulation an den, der deshalb gewinnt. Und ehrlich gesagt, mir hat sie selber auch sein. Alles Gute und ja, viel Glück. Que vinque il migliore, tanti tanti auguri. Mi ha dato tanto, mi ha dato la vivere, mi ha dato un lavoro. Südtirol ist da einfach anders, es ist einfach viel feiner, angenehmer. Südtirol ist für mich das Land der Sehnsucht. Für mich ist das dauernd. Viel Spaß bei der Veranstaltung und wünschen den Gewinner alles, alles Gute.